Szene 7. Himmlischer Epilog. Am Lagerfeuer mit Gott. Ort: wieder auf der Wiese, Sonnenuntergang, Lagerfeuer knistert. Stimmung: selige Erschöpfung, Stille, Freude, Füße im Gras. Himmel: ein Stern blinkt penetrant wie ein WhatsApp-Ton. Hintergrund: Grillenzirpen, leises Glucksen aus einer Thermoskanne. Teresa von Avila, die Hände in den Himmel reckend. Ich sag's euch, ich bin müde, aber selig. Und wenn mir jetzt nicht gleich ein brennender Dornbusch antwortet, penn ich hier weg. Julian of Norwich. Alles ist Gnade, auch Müdigkeit, sogar wenn sie nach Lagerfeuer und nassem Zelt riecht. Hildegard von Bingen. Ihr Banausen, ich habe die Sterne gelesen. Heute kommt Besuch, höchster Besuch. Plötzlich eine Windböe, das Feuer lodert auf. Ein 4. Klappstuhl klappt sich von selbst auf. Niemand hat ihn mitgebracht. Dann Stille. Stimme aus dem Nichts, sanft, aber mit einem Funkeln. Na, ihr drei? Ich hab eure Show verfolgt. Ich hab Tränen gelacht und ja, Julian der Igel hat's überlebt. Alle drei gleichzeitig, ehrfürchtig und erschöpft. Gott? Gott, unsichtbar, aber sehr präsent. Nenn mich einfach der lacht. Ich hab euch gemacht, auch mit Flausen im Kopf. Hildegard, grinsend. Ich wusste, du hast Humor. Teresa. Und ein Faible für Zeltnächte. Julian, leise. Und für Igel. Gott, liebevoll. Und für euch. Lasst es weiterzirpen, macht Quatsch, bringt Licht, ich bin dabei. Alle drei schauen in die Glut, dann zum Himmel. Der blinkende Stern macht kurz ein Zwinkersignal. Ein Igel schmatzt laut am Rucksack. Abspann in Glitzerschrift. All shall be well, auch mit Stacheln im Fuß.